Garten. Nur die Harten kommen in den Garten. Und wir sind wieder zurück. Herzlich willkommen zurück bei Abiotic Factory. Mit mir Fatzki und der Paui ist auch immer noch da. Wo auch immer Hallo. Ist. Also ich fahre jetzt gerade zurück. Dieses Tram hier, also diese hier, fährt bis und mit also erstes Versteck, weißt, die Haupthalle Oh, cool. und zweites Versteck. Sehr geil. Der Zug, wo war der jetzt genau? Ich komme gleich, ich komme. Ah, da. Okay, bin schon unterwegs. Ja, heute vielleicht. Aha, eben Mikrofelder oder Mikrofelder kann man jetzt noch nicht oder Fragezeichen, keine Ahnung. Keine Ahnung, wir gehen jetzt erstmal schnurstracks dorthin, aber jedenfalls das Riesenvieh greifen wir noch nicht an, leider. Ja, genau, das ist noch unser neue Lieblingsviech wahrscheinlich. Aha, das ganze Wasser hier steht unter Strom. Ja, Deshalb bist du deshalb, gestorben hier. Ja, okay, macht vielleicht Sinn. Aber ich nehme mal an, es ist schon dann später noch zum Aber trotzdem, Anschauen. ich frage mich konkret, wie funktioniert die Bahn? Das ist meine. Hallo. Ah, das ist übrigens nur eine Uhr, Fatzki, was du brauchst. Nö. Nö. Okay, wo geht es jetzt hier zu den Feldern? Darüber? Dort rechts? Ja, wir haben ja nur ungefähr, ja, nur einen ungefähren Standpunkt, keine Ahnung. Ah, hier ist jedenfalls noch ein Ei. Da drüben ist Ah. eine Gate-Kiste. Sonst Aber ist hier nichts. Apropos Ei, die großen Monster der einen Außenwelt, das hat jetzt geheißen, man kann die nicht töten, oder? Du, wir haben es noch nie ausprobiert, aber Ich mein, die Frage stellt sich auch nur, ob wir das überhaupt schaffen können mit unseren Waffen hier, die wir haben. Ja, mittlerweile vielleicht. Sag, ob das halt meint, weil das ist ja irgendwie das ist ja der Gegner-Typ, das Ei. Dass die Gegner vielleicht auch irgendwie, was weiß ich, für einen Schlüssel, ich weiß nicht, was man für einen Schlüssel braucht. Eierköpfe oder so, droppen. Wo sind wir jetzt eigentlich hier auf der Map? Ah, die Kommst Map du ist einfach falsch. so genial. Ja, also man hat ja die schwarz komische Map da, die nichts bringt. Aber die andere, wo man quasi einsammelt, haben zwar auch, aber die bringen irgendwie trotzdem nichts, weil die steht ja nicht, auf welchem Punkt wir sind. Ah, ist jetzt Zombie, Zombie, Zombie. Sag mal, war da auch vorhin ein Hack? Das oder dort? Ich glaub schon. Ja, ich bin wieder vollkommen verdreckt. Ich habe auch Stufe 5. Ja, ich weiß, aber hinter mir ist noch eins. Aber war das schon vorher da? Weiß nicht, aber wahrscheinlich schon. Aber es hat freundlich. Nein, das ist Stufe 3. Ah, das da. Nein, nein, das weiß ich nicht. Moment, nein, wir sind ja da durch, oder? Also wir sind hier durch, aber Korrekt. hier habe ich doch gar nie eins gesehen. Das hat doch eigentlich sogar Office ja nicht gemeint. Oder nicht? Ja, Weil ja, es ja. ist offen. Okay. Das war jetzt komisch. Okay, aber welches? Weg. So. Ah, wir müssen jetzt in das Pilzkönigreich, oder was? Ja, aber das, aha. Du Dings hast schon, aber das kann man ja auch noch nicht machen. Ja, das stimmt, da fehlt doch irgendwas. Oder hat jetzt ganz obere die Etage. Das ist ja auch noch. Eben, das meine ich ja, zu den Pilzen. Ja, das ist. Ja, da zeigt es Pilz an. Und da rechts war. Ja, da sind wir ja nachher nochmal zurückgekommen. Moment, aber das ist doch die Ebene. Ja, da geht's ja noch runter. Ah, stimmt ja. Ja, kannst du mal hochfahren, bitte? Ja. Dort kann man jetzt irgendetwas aktivieren oder etwas, dass man neue Quests kriegt. Nein, okay, es zeigt nur das Gerät an, dass man die heute Säure irgendetwas, oder? Ja, das Tarasken Wundsekret. Ah, Was Wundsekret. ist eine Taraske? Warte mal kurz. Haben wir davon schon die Information? Nicht, dass ihr wisst. Das finde ich ja eben auch ein bisschen komisch. Aber ja. Haben wir davon schon? Und Hacker hast du ja erst jetzt können, sobald das repariert ist, oder? Mhm. Weil es ist eigentlich auch nur Stufe 3, also bevor wir jetzt. Ah. Was ist eine Taraske? Ich bin's nicht. Nein, das Problem ist einfach, von Taraske haben wir erst eine von vier Informationen. Okay. Das heißt also, wir wissen jetzt nicht, welches Viech Taraske ist. Ja, Aber ich sag's dir, wie es ist, wir müssen eine große killen. Wahrscheinlich, aber ich schaue erstmal kurz nach im Internet. Ja. Also ich glaube, da musst du nicht Vielleicht könnte groß. auch das Spinnenwesen sein. Ha, ja, das steht vom Ding her schon, aber ich würde mal sagen, wir können mal alles ausrüsten. Fatzki, Ja. Taraska ist nicht das Spinnenwesen, es ist das Riesenbaby. Ja, sag ich doch. War zumindest sehr Nein, das naheliegend. Hä? Das Neue. Ja. Ach du Scheiße. Also muss ich zuerst Was für meinen Schusswaffen hast du denn überhaupt? Ich muss meinen Blitzwerfer einfach laden, sonst habe ich nicht wirklich Gescheites dabei. Warte kurz, ich gebe dir sonst mal mein Dings. Ah ja, dort vielleicht ja. Wo hatte ich das? Da ist Ich weiß nur nicht, ob 80 Munition. Hoffentlich reicht das. Ich werde schnell noch meinen Revolver holen. Vorsichtshalber, damit wir zwei Schusswaffen haben. Oh, ui, ui, ui. Und danach dürfen wir den ganzen Weg wieder zurücklaufen, Fatzki. Ich glaube, wir sollten da wirklich so ein Dings haben, so, weißt du, so eine Werkbank. Da könnt ihr das mit Teleportationskrug ja verwenden. Stimmt, ja, voll. Ja, ich nehme mal, eben, wir können jetzt auch schon bald wirklich einen neuen Ort. Also eben, wir müssen ja nicht alle Orte so mega ausrüsten mit dem ganzen Zeug, aber. So, schnell die Waffe laden. Ach, ich wünschte jetzt einfach nur, dass ich irgendwo eine Tür hätte. Was für eine Tür? Da weißt du, wegen meinem Welcome. Ah. Hier. Okay. Getränke kann man auch mal deponieren. Wo ist mein da? Unauffällige Glocke. Ja, da kannst du auch da im Eingang platzieren, neben dem Welcome. Was, da geht nicht da unten. Komm jetzt. Geht's ab da oben. Ah ja, aber doch nicht schräg. Was schräg? Das Bild. Ich kann das Bild nur schräg anmachen. Na, Fatzki, lass mein Bild hier oben. Sieht gut aus. Was machst du jetzt da? Ich weiß nicht, ob Windräder so funktionieren, aber Entschuldigung. Das ist Kunst. Kunst ist es egal. Hä, es hat doch. Okay. Ja. Machst glaub richtig um. Ich glaube, du hast das Windrad richtig aufgehängt. Ist jetzt besser. Schräg. Ich kann es leider nicht gerade machen, weil ich kann es nicht geradigen. Wieso? Hast du mir einen Snickers? Ja, was? Wieso lässt das jetzt mal kriegen? Mach's doch einfach in das schöne Inventar rein. Und wieso ladet meine Stirnlampe nicht mehr selber auf? Was sie permanent am Laufen lässt? Nein, eigentlich nicht. Glaube nicht. Zumindest. Ah, da ist Plastik. Ja, nur 17 Magnum-Schuss, so wenig. Scheiße, scheiße, scheiße. Ja, Schrottflinte-Muni hat die noch ein bisschen. Kannst du es uns geben? Warte. Da. Kann man eigentlich nur fallen lassen, oder kann man auch den Spieler anhandeln? Oder nicht? Hä? Das finde ich auch ein bisschen komisch. Kann ich nicht mit dir interagieren und dir das geben, oder? Nein, man kann nur Essen oder so geben, aber. Ja, das stimmt, das ist das Einzige. Okay, dann machen wir jetzt das Riesenbaby fertig. Wir müssen einfach nur noch den Weg zurückkehren. Ja, zu der anderen Basis würde ich auch noch gern. Aber also kann ich jetzt mit dem Pod-Ding Basis wählen? Theoretisch ja. Also Ja, du müsstest zuerst das Dings markieren. Zum Lift geht's ja. Da. Hm? Aber ich glaube, wir sollten hier wirklich irgendwo eine Werkbank hier oben hinstellen, Schon. dass wir dann als Teleportationspunkt benutzen können. Ja, okay, ist jetzt ja, von dem her jetzt nicht so weit, viel weiter weg, außer dass es halt schon oben ist, aber ja, kann man schon machen. Ja, weißt du, dass wir die ganze Zeit die Lift hier hoch und runter müssen. Ja, vor allem, weil Stock für Stock musst du nicht irgendwie, das kannst. Das geht auch recht schon mal lang. Aber ja, eigentlich kann man es schon machen. Vor allem, okay, da ist jetzt mein dort jetzt blöd gewesen wegen dem Roboter, ich weiß jetzt gar nicht, ob der immer dort ist. Aber jetzt hier mit dem ganzen Geschütz ist natürlich schon auch geil, wenn. Ich meine, jetzt hier kommt kein einziger Soldat mehr. Wir könnten das hier sozusagen als neue Basis einrichten. Ja, irgendwie schon. Frage stellt sich nur, wo wir Steckdosen haben. Also hier haben wir zum Beispiel eine. Ja. Klar kann man alles mit Mehrfachsteckdosen Zeug machen, aber das man wahrscheinlich eh was muss, aber das bauen jetzt wirklich gar keine mehr. Klar, würde jedes Mal gerade über den Haufen geworfen, geschossen, aber Wo ging es jetzt hier nochmal durch? Weiß auch nicht. Nicht hier. Wir haben ja hier zurück. Das ist ja auch ein bisschen das Problem in diesem weitläufigen Gebiet. Übrigens jetzt nicht mal eine Toilette in der Nähe. Irgendwo habe ich gemeint, habe mal Zeichen gesehen, aber jetzt auch nicht genau. Aber kommt hier noch ein Soldat? Okay, ja, hier ist noch ein Soldat. Okay, komm, Soldat, komm. Wir haben Nein, da was. da bleiben, wo die Pfeffer wächst. Ja, aber ich meine ja Spielsachen. Ich weiß. Ah, du bist eine Sekunde irgendwo weggerannt, du weißt schon wieder. Doch, die Toilette hat man da auch. Okay, hier geht's wieder. Was muss man jetzt dort noch zum Lift, Control Lift auf? Muss man noch weiter? Sind wir durch den Lift gegangen? Ich weiß, ich kenne mich jetzt hier gar nicht mehr aus. Mal kurz, ich komme mal mit. Wahrscheinlich muss man nochmal da rauf. Aua, Klopf vorgeschlagen. Du springst auch zu hoch. Ja, weil ich Anti-Graf-Würfel haben. Ja, es wird schon irgendwie auch nicht falsch sein. Sicher? War es hier nicht einfach eine Sackgasse? Weiß doch auch nicht. Ja. Nein. Nicht da reingehen, Fatzki, nicht da rein. Aber dann muss man doch irgendwie gleich. Nein! Da wird's ja wieder zu dem Da Ding. Und Nein, glaube auch nicht. Ich habe keinen Plan. Ah, da sind wir jetzt. Ah. Ah, Hier doch ein bisschen. Ja, wir sind ja jetzt an den Sniper Dudes uns alles vorbei und dann. Ja, aber dann war das ja mit dem obrigen. Ah, Ich habe keinen Plan gerade, ey. Ja, zum Teufel auch eins, du kannst dich hier auch so leicht verlaufen. Doch, aber jetzt wieder nicht durch, weil geschützt oder was? Also Sniper Dude steht jetzt für immer noch dort. Ein Sniper Dude ist noch dort. Ja. Oder sind wir überhaupt die richtige Etage? Ach stimmt, ja, ich glaube, Fatzki kommen wir zurück. Sind in der falschen Etage. Wir müssen ja wieder dorthin zurück, wo du ja immer gestorben bist. Ja, stimmt. Ja, ich muss mir nochmal. Ja, aber Hä? Das Käse bei mir gerade so. Zu verwinkelt und zu viel. Ja. Hier lang. Oh, Sprinten 8. Was? Warte mal. Ja, danke, dass du mich erwischt hast. Komm mal mit. Hier gibt es ganz nettes Spielzeug, mit dem du spielen kannst. Warte mal. Was ist jetzt? Zweite Ebene, Fatzki, glaube ich. Muss er mit dem Lift wieder runter. Ja. Dann. Okay, ja, jetzt bin ich hier richtig. Also, hä? Also mit dem ganz großen Lift aber nein. Ja. Ah. Ja. Ja, einfach jetzt wieder durch die Sicherheitszone dort, oder? Mhm. Jetzt muss ich einfach nur noch den Weg wiederfinden zu dem Typi. Typi. Ah, Muss ich eigentlich geradeaus? Behindert, ja. Okay, er ist direkt vor mir. Ist jetzt so einfach unterwegs, oder was? Ah, Ja. nein. Aber warte kurz, da ist noch der Dings. Verschwinde! Ich sehe ihn jetzt aber ja auch. Was? Den habe ich jetzt gesehen. Wirklich? Der war jetzt nicht zufälligerweise bei mir Auto, oder? Keine Ahnung. Warte mal kurz. Wir müssen mal schauen, wo können wir eigentlich mal hinrennen? Weil das Ding ist sehr groß. Mich würde es interessieren, was passiert, wenn wir durch die Türe hier juken können. Ja. Ist die geile Tür dort offen? Natürlich ist alles offen. Ah, okay. Und wo ist, ja, Lüftungsschacht haben wir ja auch irgendwo gehabt. Warum ist es nicht mehr hier? Ja. Ah nein, hier unten ist sie. Und sie ist offen. Okay, sie ist offen. Wenn er durch die Lüftungsschacht kommt, dann knall ich ihn ab mit der Schrotflinte. Jetzt, ich versuche mal ganz nah an zuerst. Zum Schauen. Anschleichen und so. Ich habe ihn genau im Visier. Aber jetzt bei dem ein bisschen rumsneaken und dann schleichen. Bist sehr herzig. Na? Und jetzt? Doch nicht so nah, Fatzki, oder? Doch. Vor allem von hinten. Also Fatzki, fang den Angriff an. Ready? Hallo, du! Oh shit! Es ist schnell! Es ist verdammt schnell! Was? Ist er schon am Boden? Was? Er ist tot. Es Oder macht doch nur einen nicht? Liegestütz. Ne, es macht nur einen Liegestütz. Auf den Kopf zielen? Okay. Oder hat seine Tentakel. Ich glaube eher Tentakel. Wow. Okay, es springt auch runter, aber. Oh shit. Oh, sonst lebt eine mega. Laden. Psst. Wo ist er? Ist jetzt wieder hochgesprungen. Nein, er ist immer noch unter mir. Bist du eigentlich tot? Nö. Na toll, jetzt noch im Dunkeln das machen. Wo ist er? Okay, wir betäuben ihn kurz, aber dann müssen wir, glaube ich, die Tentakel angreifen oder was? Von da an? Ja, vielleicht sogar im Nahkampf, oder? Oder greif mal an. Hat die rote Stelle einfach. Okay, es ist wieder fit. Und springt hoch, oder? Nein. Ja, er versucht dieses Mal zu mir hochzuspringen, aber er schafft es nicht. Okay, jetzt kommt er auf den Weg hoch. Ich kann mal in an. Wo ist er Hallo! Ja, was? Ah, das ist nur mein Ding. Okay, ist der er? Typ ist mächtig sauer jetzt. Wieso denn? Keine Ahnung. Muss es nachts sein? Wieso ist meine Stirn? Wo ist meine Stirnlampe? Okay, er ist wieder am Boden, Fatzki, komm her. Bin übel bekleckert mit blauem Blut. Okay, ich glaube, gegen meine Strahlenkanone kann ich so nichts mehr machen. Oh, jetzt kommen noch welche angekrochen. Okay. Aber warum überhaupt Schaden? Ja, was blutet, kann getötet werden. Also. Aber ich habe jetzt bald kein Ding, ist jetzt fast leer. Jetzt ist mein Blitzwerf gleich leer. Und ist leer. Alles rot. Oh, ups. Hey, was ist eigentlich mit meiner Kamera los? Wege? Ja, ich glaube, wenn ich so schreit, Ah, Ja. habe ich seinen Helm ab? Ui. Scheint es mir nur so, oder hat er jetzt tatsächlich ein bisschen Panzer verloren? Ich glaube schon. Aber wenn der so viel aushaltet, dann weiß ich ja, jetzt liegt er wieder rum. Ja, er liegt hier unten am Boden. Oh shit. Ich lade nach. Ja, ich glaube, es obwohl so von hinten. Was so von hinten. Jetzt ist, glaube, down. Wieder down. Yep. Wo ist er jetzt? Yep. Da unten liegt er. Zuerst mal ein paar Schleifscheiben mit zusammennehmen. Warum kurz, ist er tot? Yep. Oh, nice. War gar nicht mal so schwer. Mir schwer nicht, aber frisst Munition wie blöd. So, was tropft denn schön, wenn wir dich auseinanderschnippeln. I. So wenig? Also ich habe jetzt eine Tarasken Wohnsekret, fünf Stück. Damit kann man jetzt in die neue Welt. Und was? Aber es gibt ja kein neues Rezept gegeben. Was ist das denn hier? Taraskenschädel. Eine stolze Trophäe. Ah, nur einfach. Geil. Haben wir jetzt wirklich, ist das so ein Boss gewesen und da haben wir jetzt einmal muss ich killen und jetzt braucht man nichts mehr von dem. Wahrscheinlich. Das ist wirklich nur ein Bossraum gewesen Nein. jetzt. Könnte sein, vielleicht spawnt er ja wieder. Das nehme ich schon vielleicht noch an, aber das wird spawnt, aber ich meine, du hast genug sogar. Okay, was da unten ist noch, eben das dann, das wird wahrscheinlich auch einer sein. Das ist Endboss, ja. Und dann eine andere Arena halt. Da kannst du nicht viel machen. Auf jeden Fall, das hier, glaube ich, das ist definitiv nicht das Gleiche. Es ist rot. Ja, mir hat's damals irgendwo einmal rot geschimmert, keine Ahnung. Bei mir sind es normal blau. Ich glaube, es sind schon die gleichen. Also, ab ins Pilzkönigreich oder was? Erstmal waschen und dann ja. Aber kann ich die nicht irgendwo aufhängen? Ja, bei unserer Base, sicher. Der Roboter. Hallo Robi. Geil, wir hätten eigentlich auch fast in der Gebiet können ziehen, falls es so weit läuft. Dann noch unsere Geschützler machen. Ja, ich glaube, der kommt ja nicht durch die Tür. Ah. Die Tür ist ja nur ein Drittel offen. Das reicht für zwei Menschen, aber nicht für so ein Riesenbaby wie das Ding. So, dann mal zuerst zurück zur Base. Übrigens, hast gesehen, der schlägt dreimal zu, äh? Mhm. So. Und ich glaube, wir brauchen dringend eine neue Kiste hier. Haben wir ja. Auf jeden Fall, sorry Leute, dass es halt ein bisschen jetzt gedauert hat, dass wir zuerst den Weg nicht gefunden haben. Aber links auf der großen Kiste liegt eine Kiste. Das habe ich jetzt ja der. Genau. Danke, eine reicht doch, oder? Okay, legen wir den Revolver weg. Hier ist noch mal Schleifscheiben. Und verzierte Schlüssel langt aber, wenn wir, glaube ich, immer nur einen dabei haben. Ja. Strahlenanzug behalte ich mal. Yep. Den Hacker brauche ich ja gar nicht mal hier außerhalb. Da gab es mal irgendwo was zu hacken außerhalb. Aber wieso bin ich jetzt radioaktiv verstrahlt? Achso, ja, wegen vorhin durchgelaufen. Okay. Das heißt, das Ding kann man jetzt nicht auffangen irgendwo. Nein, geht leider nicht. Oder einfach draufstellen. Wo, denn auf dem Tisch? Willst du es draufstellen? Ja, ich könnte es, glaube ich, einfach nur droppen, aber dann weiß ich nicht, ob es speichert. Speichern Nee. müsste es eigentlich. Nee, nur so bringt es ja auch nicht. Nö, sieht nicht cool aus. Theoretisch müsste es über mal in den Sessel sein. Weißt du, wenn ich hier so sitze und da drüben über mir. Da drüber, ja. War geil. Keine Ahnung, was mit dir jetzt haben. Vielleicht brauchen wir das für ein Rezept. Wolltest du Suppe kochen damit? Nein, ich meine ein Rezept zu irgendwas herstellen. Ja, der hat ja jetzt etwas gekriegt, oder ne? Na, vielleicht später. Ja, quasi. Okay, der Eine Roboter. stolze Trophäe. Ja. Also ganz offen ins Pilzkönigreich jetzt, oder? Aber ich muss mal den Blitz werfen, nochmal zuerst laden. Ah, ich bin sauber jetzt. Na sauber. Ist es das Viech gewesen? Nein, schon nicht. Hä? Das ist Was? technisch. Ja, da wo ich das Figürli habe. Das Lamogi. Okay, Franzki, komm mal zum Lift. Zu Genau, du musst schnell meinen Blitzwerfer laden. Ach, jetzt gut. Aber jetzt ladet mir irgendwie das Zeug nicht mehr unbedingt auf, weil jetzt ist mein Hammer auch zur Hälfte gebraucht. Wohl. Und die Taschenlampe hat irgendwie. Hast du Stirn. Ah, Taschenlampe? was Stirnlampe? Nein, die Stirnlampe habe ich nicht da. Gut. Das war knapp. So, ganz nach hoch, ne? Ganz nach oben, ja. Pilzkönigreich. Ah. Und was hast du lieber? Pilze? Willst du lieber Pilze essen oder sie rauchen? Ehrlich gesagt wüsste ich nicht einmal, ob man Pilze rauchen kann. Dann Kann man eigentlich auch gar nicht. Ich möchte einfach Nass nur high werden. Und nein, Magic Mushrooms habe ich bis jetzt noch nicht gehabt, obwohl ich eigentlich fast die Möglichkeit hatte in Amsterdam. Ich war auch in Amsterdam, aber nee. Ich bin nicht mal in das Rotlicht-Dings gegangen. Aha, dort schon, aber Coffeeshop nicht. Ey, Fatzke, guck mal, es klippert noch. Haben wir noch nicht. Das muss man jetzt da haben, okay. Jetzt? Jetzt muss ich Jetzt hacken. noch schnell. Jetzt musst du schnell hacken. Ups. Springe ich eigentlich noch höher jetzt? Oh! Ich glaub, ja. Aua. Ich glaub, ja. Aua. Ich glaub, ja. Aua. Ah, jetzt bloß, du bist tot. Ah, ich spring zu hoch. Was war das jetzt? Ah, Portal. Ja. Für das ist das Teil. Ja. Oh. Getting warm now. Wirklich im Oh. Pilzkönigreich. This heat is unbearable. Oh, was? Perhaps Was? I'm getting Oh. a little too endothermic. Oh shit. Das Es bringt ist mir auch zu nicht. heiß hier. Ja. Okay, zurück. Strahlenanzug bringt davon auch nicht. Nein. Okay, wir brauchen eine Abkühlung. Perhaps I'm getting a little too Öffne die endothermic. Tür zur Vakuumkammer. Was ist das? Ah, Ja, da drin. Aber wir müssen jetzt da irgendwann uns kühlen können. Ja, da hinten, gut, zeig's mal etwas an. Hm? Das Was? Ich glaube nicht im Portal, da in die Richtung muss man ja jetzt. Hä? Zur Ja, aber ich glaub, Vakuumkammer. Ja, da brauchen wir doch irgendetwas. Da müssen wir wahrscheinlich da durch. Aber irgendwie, es ist zu heiß. Wir könnten natürlich jetzt die eine Maske von dem Typi vom Scharfschützen. Glaub, Aha, dort müssen wir jetzt durch, okay. Wo? Ja, eben. Beim kleinen Arsch. Also das kann man ja Natürlich. annehmen, muss man jetzt die Säure zuerst haben. Ja, zweimal. Wir müssen zweimal die Säure herstellen. Es gibt ja noch einen Ja, anderen genau. Raum. Voll. Aber solange es die Hitze dort drüben ist, verbrennen wir uns. Oder man kann irgendwie schnell etwas sammeln. Das Wenn sie in der Nähe Klippenzeug. ist. Wenn sie in der Nähe ist, ja, aber ansonsten. Anders, hilft weil es. Es war jetzt komisch, wieso wir es jetzt aufgemacht haben, aber nichts kann damit machen. Also das ist Kältewiderstand. Haben wir was mit Hitzewiderstand? Nein, Hitze haben wir nicht. Ah, einmal, warte, ich kann mal. Jetzt, warte jetzt mal ins andere Labor schnell. Ah, doch, die Forge-Rüstung. Hä? Hitzewiderstand +1. Hä? Hä? Ah, da, ja, die Handschuhe, ja. Handschuhe und Brustpanzer. Der Rest, ne, aber das langt niemals. Also, ich weiß jetzt nicht mehr zu Kreis, ja, ich habe Durst und was weiß ich. Ach, ich glaube nicht, dass man. Also, du hast ja noch Fortschritt aus den Handschuhen. Nein, jetzt muss ich noch eins herstellen. Dafür brauche ich Schmiedehandschuhe. Das reicht ja nicht. Was gibt's sonst Oh, noch? hey. Wir haben, Hey, na, Lajak, na, alles klar bei dir? Oh, wo ist es? Da vorne. Gleich komm mal. Ah, jetzt ist schon weg. Jetzt auch nicht. So, jetzt kann ich auch die sammeln. Lajak-Essenz. Oh, das hast du hab ich jetzt. ja auch, Ich ich hab's habe es gesehen, auch gesehen, aber ganz kurz. Aber du hast ja immer noch die Fortschritt und die komplette. Das schon, aber es tut trotzdem nur. Also bei Forge Beinrüstung tut ja nicht. Aber was du Mütze. komplett überhitzt, also wo, ein roter Rand. Das kann ich einfach gar nicht so genau sagen. Ich kann nicht ich könnte schauen, aber ich glaube schon nicht, dass sie lange überlebt hat jetzt. Aber vielleicht soll ich mal irgendwie gleich mal Kessel oder was brauchen wir? Ich glaube, das Zeug muss man ja wohl irgendwie. Na, ich glaube nicht, dass wir da einen Kessel brauchen oder sonst irgendwas, aber was machen wir jetzt? Wie gesagt, man kann es schon probieren, zu schauen, wie lange man es aushaltet, aber ich finde es komisch, wieso wir es freigeschaltet haben, aber jetzt scheint es nicht kann machen. Außer, dass man jetzt ja, dann weiß, dass man sag schnell, wieder etwas gegen Hitze muss haben, aber ich wüsste nicht, woher, ehrlich gesagt. Ja, aber vielleicht. Ich gehe noch mal, soll ich mal rein? Ja, einfach mit der kompletten Fortschrittung und du musst einfach aufpassen, sobald der ganze Rand rot wird. Ja, ich glaube, das ist grad schon. Weil spätestens, wenn sie stirbt, ich wollte eh ins andere Labor, also nehme ich mir halt sonst den weg. Ah, der Lift, ey. Aha. Ah, da sind wir bei den Pilzen. Weil wenn der ganze Rand drumherum rot wird, Ah, da dann bedeutet das, dass du überhitzt. Oder kann man etwas essen oder so vielleicht zubereiten noch? Wo gegen Hitze schützt. Ich würde übrigens dein Hitzschild wegnehmen. Wieso gibt es Minus? Nein. Du bist auf einem heißen Planeten und du setzt noch ein Hitzeschild ein, der dich aufheizt. Ja, aber das macht, glaube ich, nichts. Doch, das macht schon etwas. Meinst du? Ja. Ja, ich kann es schon weg. Aber im Rucksack langt, oder? Ja, das reicht. Aber ich glaube nicht, dass das was ausmacht. So, ich kann noch rein. Aha, jetzt ist aber That's a doch, better warte mal. temperature. Any Wegen der hotter? Temperatur, jetzt Alex wird's fire. Heiß. Da kann man doch ein bisschen rumjumpen. Oh, was ist das? Muss jetzt so wirklich einen auf Jump and Run machen? Nee, oder? Okay, jetzt habe ich dann auch die Ah, Stunde schau mal. vor. Schon am Erbrechen. Ah, was ist jetzt da? Ui, ja. Jetzt hoffe ich nur, dass wir da in dem Gebiet noch irgendwie neue Gegner haben, wo wir jetzt releasen. Wenn wir es nicht schon haben. Hä? Aber da ist irgendwie gar nichts. Kann ich mit den Pilzen etwas machen? Das Also ist du verbrennst es gar nicht. Ja, da, also mir ist jetzt schon heiß und habe schon jetzt eine Hitzewahl. Aber war erst gut, glaube ich. Gerade mal. Okay, Aber sag ich ich mal. bin am Erbrechen. Aber ich wüsste nicht, wo ich hin muss, ehrlich gesagt. Da wirklich für Jumpen nur. Scheint mir nicht richtig. Vielleicht auch schon. Ja! Okay, doch. Oh, was haben wir da? Ich komme fast zu dir. Ah, ein Antiversum-Gel. Ah, gut. Thermit gut. Molotov und orange Farbe. Aber wie viel habe ich gekriegt? Eins. Mist, wir brauchen mindestens 20 von den Dingern. Ja, ich muss jetzt gerade schauen, ob ich noch. Ih, was bist du denn? Vielleicht haben wir neue Viecher. Bin nicht ganz sicher. So. Du hast ganz Spaß für dich und die. Ja, ich glaub, du könntest schon auch kurz rein. Ja, ich komme ja Was bist gleich, du ich bin ja denn? unterwegs. Neu. Ah, da. Mit der. Aha, jetzt kann man vielleicht unsere Rüstung machen. Da hat es so Käfer, wo wir jetzt eine neue Rüstung gegeben haben. Ausgezeichnet. Vielleicht Sind sind. Die wird ja wohl hitzeresistent haben. Wäre es ja komisch, wenn die da überleben. Ich glaube, viele kann man jetzt sonst aber nicht so machen. Ja, das kommt gleich nach. Pflanzensamen, das ist egal. Du musst ein bisschen jump, also zuerst einfach aufjumpen und dann hast du wirklich ein bisschen Jump and Run über die Pilze machen. Ich Ist versuche gleich jetzt da. Mal ein paar Käfer sammeln, Panzer. Ich muss die nachher alle entwickeln noch zuerst. Käfer entwickeln? Jetzt bin ich am Verhungern. Ich glaube, ich kann nicht zum. So, jetzt bin ich da. Au, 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 au. Shit, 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 shit. Naja, egal. Stirb Was ja eh denn? grad. Also ich war jetzt eh grad gestorben. Ich gehe mal ab zuerst ins andere Gebiet, wo du noch dort etwas herstellen. Vielleicht hat es dann. Genau, apropos herstellen, ich muss jetzt eh mal schauen. Ah ja, genau, was ist jetzt mit Graub, mit dem einen? Warte mal, verringert den Schaden geringfügig, zieht aber die Aufmerksamkeit eines aha, unerwünschten Gastes auf sich, tatsächlich. Mit der einen Pflanze kannst du wirklich, sag mal, konsumieren. Jetzt bin ich am Abkotzen. Und kommt Lajak jetzt. Lajak? Das ist eigentlich nur eine leere Oh ja. Stühle. So. Kohlenstoffüberzug. Zum Beispiel jetzt machen. Das ist ein extra starkes Mischmaterial. Aha, das ist das Zeug jetzt. Aha, okay. Auf jeden Fall, ich habe jetzt noch keine Käfer und so gefunden. Ich sehe oben, wenn. Vielleicht sind sie jetzt schon weg, weil ich sie jetzt gekillt habe, aber. Wie könnt ihr eigentlich die Hitze ertragen? Ja, eben. Ja, weil sie spezielle Panzerung haben und das ist ja genau das, was wir uns jetzt machen. Panzer, Brust, was? Panzer, Brustpanzer. Ein starker Brustpanzer, der aus den Panzern von Insekten und ein paar andere Dinge gebaut wurde. Rüstung 16, Gewicht 7. Set-Bonus, Dornen, Gegner erleiden hohen Schaden, wenn sie dich, hä, mit Nahkampf treffen? Aber das, Ah, dort, die Käfer ist weg. Da steht jetzt aber gar nicht wegen Hitzeschutz. Warte mal, was ist mit dem? Panzerhelm vielleicht? Ups. Das Jetzt habe Zeug. ich Panzer, okay. Oh, da ist noch mal von diesem Gel. Wieso habe ich jetzt die Rezept für Bohrmaschine? Ja, da habe ich auch irgendetwas noch dazu bekommen. Muss jetzt noch schauen, was das nochmal ist. Ah, Kühlschrank. Panzerhelm. Ja, aber das geht ja alles trotzdem kein Hitzeschutz. Gibt's noch ein Schädel, Schieben, was? Scheibengeschützturm. Oh, cool. Ich kann jetzt nochmal Geschützturm machen. Noch was erbrechen. Schön und gut. Nochmal ein Antiversum-Gel eingesackt. Und da eben Thermit Molotov. Ich bin jetzt nicht sicher, das wird ja nicht lange zum Auf. Das ist nur für Gegner. Das ist jetzt noch wirklich nur für gegen Gegner tut's. Da kann ich nicht benutzen als. Könnte ich jetzt zumindest herstellen, wenn ich unbedingt eine will. Meine Orange Güte, Farbe. geht das Ganze hier? Noch was Antiversum. Herstellung 7. Glaube, das, was du als Bohrmaschine angeschaut, oder was wir als Bohrmaschine angeschaut haben, ist der Geschützturm gewesen. Obwohl, nein, doch, Bohrmaschine, doch, nein, Bohrmaschine, wirklich. Hand, könnte ich fast auch machen, ja, könnte ich sogar machen. Bau kann wie einen Schraubenzieher zum Verpacken. Ja, aber das braucht man auch, glaube nicht. Ich glaube, Sachen aufbauen und abbauen, dann genug schnell. Aber wegen was ich hier da bin, ist. Wo ist das Teil? Wieso ich da bin, ist. Nein, pro Personenteleporter ist schon schön und gut, könnte ich eigentlich auch machen. Aber wegen was ich da bin, ist. Wo ist das Teil jetzt? Oh, ich hasse das Menü. Ich hasse das Menü. Ich hasse das Menü. Oh, Leia, hoi. Was, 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 was? Du Okay, Okay, jetzt leider gar nicht. Ja, wir können ja jetzt das Ding gegessen und Ah, du bist jetzt auch gerade da. Wir können ja jetzt, wie heißt das Ding? Grau Gelb gegessen und jetzt ist die ganze, also jetzt ist gerade da gewesen und hat mich gerade angegriffen, aber ich weiß jetzt nicht, wieso genau. Mann, wo ist das Teil jetzt? Wieso ist das so doof? Gefahrengut Kühlschrank. Hab ich das schon lang? Ja. Nein, das haben wir jetzt gerade erst freigeschaltet. Ah. Ah ja, genau, wenn wir da sind, rechts haben wir den Transmogifikator. Kannst du auch mal anschauen, ob wir 10 Antiversum-Gel muss man da haben. Wird das also 20, wirklich 20. Zweimal, wir müssen es zweimal herstellen. Ja. Und den Panzerheld ist einfach starke Rüstung, da kriegen wir einfach einen Set-Bonus. Das dumme Ding, ey. Ah, Thermit-Molotov. Das habe ich, das Helluftdruck-Ding habe ich doch auch gemacht. Ich würde mich doch jetzt verkackeiern, oder? Aha, eine Sprengladung, die aus außerirdischen Substanzen hergestellt ist. Okay. Scheibengeschützturm. Vor allem eigentlich der menschliches Hirn und so heim, oder? Mhm. Nur eine. Das haben wir. Oh, Munition. Wo? Jetzt haben wir auch grüne Farbe. Und orange. Ja, habe ich auch noch. Bohrmaschine. Okay, das ist eine verbesserte Handbohrmaschine. Ja, das, wo ich, aber ich, das braucht man eigentlich gar nicht, weil das Zeug baut sich ja schnell genug zusammen. So, da wollte ich auch mal schnell anschauen. Was haben wir da jetzt Neues? Kohlenstoffüberzug. Und das war das, das wollte ich schauen. Da müssen wir etwas Neues. Ist das da? Nein. Ah, das sieht man eh nicht, weil ich das Richtige habe. Okay, man erkennt glaub gar nicht, was wir neu haben. Ich nehme mal an, es wird schon für so etwas gewesen sein. Naja. Okay, aber uninteressant. Wo habe ich jetzt mein... Ah, das muss jetzt nochmal... Druckluftkompressor, den habe ich doch gehabt. Wo ich den jetzt gar nicht... Ich sage jetzt nicht, ich habe eine andere Basis. Wahrscheinlich schon. Oder dass wir irgendwas anderes verwendet zum Bauen. Soll ich extra nochmal jetzt einen machen? Soll ich den irgendwo da vielleicht? Also ich gehe jetzt schnell noch zur neuen Basis rüber. Wo habe ich den Luftdruckkompressor? Ich sehe jetzt nicht mal. Oh, du hast dieses Hutbär-Dings Bier immer noch. Ist das nie getrunken? Doch, hab's getrunken, aber ich habe dann wieder welche hergestellt. Ach so, okay. Für die Kochfähigkeit. Ah. Wahrscheinlich den Schleifer wieder. Ne, behalt ihn mal. Ich mache jetzt auf Neues. Like, bist du in der Basis? Ich hasse das Menü. Da, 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 da. Es ist so Liebe das unübersichtlich. Da, da, Menü. da, da, da. Ich weiß nicht mal, wie es heißt. Warte. So, keine Ahnung, was es macht. Ach, das muss man irgendwo aufstellen. Jetzt nicht, ich muss jetzt noch. Weißt du was, ich hänge das um. Das ist eh für niemand da oben. Das ist eigentlich Seilpflanzensamen. Damit kannst du auch so eine Häng. Hast du noch Platz für einen Seilpflanzensamen? Ja. Warte kurz, dann bringe ich es mal zurück. Da können wir das einsetzen, bald begießen. Ob das entweder ein neues Rezept gibt oder ob es Lianen gibt, mit denen wir uns später hochkraxeln können. So, was passiert jetzt? Oh. Keine Ahnung. Hast du irgendwelche Rezepte gekriegt? Oder musst du dich jetzt auch reinsetzen? Okay, wahrscheinlich haben sogar alle. I. Also Ist das- ich habe ja ich hab Panzer gesammelt, ich habe ja das der Dings-Serum gesammelt. Bist du jetzt auch noch? Nein, du bist ja jetzt schon weg, oder? Na, ich komme wieder. Bin gleich da mit den Samen. Hm. Zwischen hier alles noch besamen. Ah, wir haben eh noch einen Slot frei. Ja, ist gut. So, jetzt noch etwas über. Allerdings kann ich jetzt auch wieder anziehen, mein Schild. Ja, keine Ahnung, ob man jetzt jedes Mal wieder reingeht und nur irgendwie der eine holt, sobald es wieder heißt, dass in der Außenwelt das Zeug gespawnt ist. Zum Beispiel. Weil wir haben ja gleich nichts gegen Hitze jetzt. Aber komm mal mit. Ja, haben wir nicht. Das müssen wir jetzt einfach aushalten. Also wohin? Komm kurz mit. Okay. Und? Hoch, da hoch, da hoch. Setz dich mal. Es tut auch gar nicht weh. Aha. Das heißt also, all Schädlingsteleporter und so, also all das Rezepte, ne? Also, hast du jetzt Rezepte gekriegt? Ja. Muss ich jetzt echt auch nochmal reinsitzen? Oder habe ich jetzt. Ah ja. Oh, die Kochrezepte habe ich jetzt da. Okay, wenn wir jetzt. Das heißt, du hast mir zwei Rezepte die ganze Zeit verheimlicht. Ja, und die ganze Kochrezepte. Nein, die habe ich schon. Ich habe nie gekocht. Metallei braucht man jetzt wirklich, glaube ich, nicht oder so. Oder manchmal könnte man im Pilzkönigreich irgendwie nutzen. Keine Ahnung. Panzer. Aber was ist jetzt mit der Rüstung? Die bringt ja gar nichts. Okay, die kann ich eh noch auf der anderen Seite. Laserstolperfalle. Okay, wir haben jetzt das wieder. Das haben wir schon länger. Pff, manchmal sei. Okay, da ist das Ladungsschild, das ist, was du hast. Brauche ich jetzt aber nicht. Aber jetzt kann man so wenigstens unsere Rezepte auch so synchronisieren. Macht aber, ich habe jetzt gemeint, gehofft, dass es einfach grad automatisch irgendwie noch macht. Finde ich es auch nicht super geil. Naja. Aber okay. Ja, hast du noch was vor? Das ist langsam Büro bin, dann ist schon 2:30. Ne, machen wir Feierabend. Also als nächstes, ja, einfach jetzt die ganze Zeit ins Pilzkönigreich. Ja, also das können wir auch offscreen mal ein bisschen farmen. Ja, würde ich, glaube, sogar sagen. Ich glaube nicht, dass viel ist. Ja, kann natürlich ein Gegnertyp drin sein oder so, wo man noch nicht kennt. Aber vorerst geht es ja nur um die Antiversum Gel ein bisschen sammeln. Das werden wir offscreen machen. Falls ein Gegnertyp drin war, könnte man ja auch noch zeigen das nächste Mal. Aber ich glaube, sonst speziell ist nichts da drin. Die Krebsli haben wir gesehen. Also die, dass wir ja wirklich Krebsli sind. Kohlenstoffüberzug. Aha, dafür brauche ich das. Ja, das ist noch, aber das ist ja eben alles jetzt nicht hitzeresistent. Ja. Komischerweise. Oh, ist etwas in der Luft Seltsames. Panzerhandschuhe, ja. Das Okay, Rüstungs 16. Was gibt mein Helm? Was gibt der unser Dingshelm? Bringt das wenigstens 10. wegen dem? Ja, dann bringt Ja. das wenigstens wegen dem vielleicht. Und wenn du ein Ah. komplettes Set hast, dann Ja, kannst du das mehr Nahkampfangriffe. Das ist Oh. ja relativ egal. Wo war das und wer war das? Ja, wo? In unserem Eben neuen Versteck? Genau, Schleifer hast du wollen noch. Nein, danke. Weil ich weiß es jetzt auch Sind nicht, sie ob ich ihn unbedingt muss dabei haben. Ah, das war's schon. Ja, es war's schon und trotzdem läuft er noch welche rum. Komm, Tesla Spule, zeig, was du drauf hast. Oh, ich riech drauf. Aua. Ja, ist, was habe ich da? Ah, was ist jetzt mit dem Samen? Ich kann ja, aha, da kann ich ja sogar auch mal etwas gehabt. Was? Seilpflanzensamen? Ja, die habe ich jetzt mal gepflanzt. Ich habe eine gepflanzt. Ah, okay, da habe ich auch noch einige. Wo heißt es wieder gemacht? Ich habe nicht gemacht, warte. Gieße Time, oder? Also hier Nein. gegossen, ja. Steht aber wieder drauf. Ja, wie ich sehen, könnten wir noch, wie sagt man dem, Dünger herstellen, aber nö. Wieso denn? Das Auge haben wir jedenfalls auch wieder noch übrig. Warte mal, das kommt eigentlich nicht um, dann mache ich das da Zu rein. essen haben wir auch ganz viel. Trotzdem Hitzewiderstand. Also genau dort habe ich ja etwas erwartet, dass man jetzt so etwas kriegt. Also, okay, vielleicht, aber nein, viel weiter kommt man ja gar nicht, ohne dass man. Oder, Weil die Hitze viel verursacht lassen. ja uns Brechreiz und so. Ja. Klar könnte man ja jetzt noch weiter mit Essen, oder ob es eine Suppe gibt, wo Widerstand gibt, oder etwas. Da weiß ich es eben nicht. Ich brauche dafür Kochtöpfe und dann müsste ich auch wissen, was dagegen hilft. Ich meine, ich habe verschiedene Rezepte noch nicht ausprobiert. Der Panzer jetzt da oder auf der anderen Seite. Andere Ding. Nein, der Brille auf der andere. Ich meine, hier habe ich zwei verschiedene theoretische Suppen und alles. Ja, noch eine theoretische, hier noch eine theoretische. Die muss ich noch alle ausprobieren. Ja, weil ich denke eben so wie beim Zelda, dass du irgendetwas mit Chili oder so etwas hergestellt hast und dann hast du ja, glaub, Kältewiderstand gehabt. Und Ja, keine Ahnung, was du noch. Dass es in dieser Art vielleicht etwas ist. Also Fatzki, was meinst du, machen wir jetzt Feierabend? Das meiste kann jetzt wirklich da noch interessant. Ja. Ich denke es schon. Ja. Also, nächstes Mal, naja, keine Vakuumkammer, geht wahrscheinlich jetzt noch ein Zeitchen. Außer eben, wenn wir jetzt offscreen das Zeug fahren, vielleicht einigermaßen gehen. Ja, sonst ist momentan wieder nicht viel los, außer dass wir jetzt lang farmen. Sonst, uns sehen wir in der nächsten Folge wieder, wenn es wieder heißt, Paui, ich haui. Ja, Matzki Latzki. Ja, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao. Ja, ciao. Ciao.